Ich habe gehört, es gibt jemanden, der Islam annehmen will. Komm nach vorne, bitte. Jetzt können wir schnell durchgehen. Könnt ihr die Shahada schon aussprechen? Könnt ihr das Glaubensbekenntnis schon aussprechen? Ja? Okay. Macht ihr zusammen? Okay. Ich sage vor, ja? Bitte nicht direkt auf die Frauen halten, die Kamera, ja? Bitte nicht direkt auf die Frauen halten. Inshallah, okay. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu Akbar.